Herzlich willkommen bei den Music News. Heute geht es um den Song Blicke von Lea zusammen mit dem einzigen Feature auf dem Album, Vincent Weiss. Ja, 2 Jahre nach ihrem ersten Album Vakuum ist Lea jetzt mit einem einzigartigen Mix aus tiefsinnigen und emotionalen Texten auf tanzbaren Pop-Elektrobeats mit viel Energie wieder zurück. Mit ihrem Hit Leiser gelang Lea damals der endgültige Durchbruch in der deutschen Chartlandschaft. An der Radiohymne kam so gut wie keiner 2018 vorbei. Leiser macht Lust auf mehr und das Nachfolgealbum liefert mir. Es erschien heute, trägt den Namen Zwischen meinen Zeilen und wie gewohnt werden dort tiefgründige Themen wie Unentschlossenheit, Bindungsangst und die Suche nach der Selbstaufgabe besungen. Im Juni veröffentlichte die 26-jährige Sängerin einen weiteren Vorboten für die neue Platte, die trug den Namen Zu dir. Und heute erscheint der neue Song mit Vincent Weiss namens Blicke und ihre neue Single namens Halb so viel, zu der hatte ich ja auch bereits ein Video gemacht. Der wurde ja damals sehr bekannt durch das Cover von Elif's Song Unter meiner Haut und den Remix von Gestört aber geil davon. Letztes Jahr erschien sein Debütalbum Irgendwas gegen die Stille, wurde sehr erfolgreich auf Platz 3 in den Charts eingestiegen und hatte einige Singles, die auch in die Charts kamen. Und jetzt, seit April, wo Wunder an Wunder erschien, ist Vincent Weiss zum ersten Mal wieder auf Blicke zu hören. Ja, die beiden haben sich vor 4 Tagen auf Facebook ganz überraschend gemeldet, auch mit dem Titel Vincent Weiss und ich haben eine Überraschung für euch. Und erklären darauf, dass sie eben für ihr neues Album Zwischen meinen Zeilen gemeinsam ein Duett aufgenommen haben, welches dann heute damit erschien. Musikalisch lässt sich der Song Blicke wohl eher wieder als ruhiger, entspannter Popsong beschreiben, der diesmal nicht unbedingt ein Beziehungsdrama beschreibt, wie bei vielen anderen Lea-Songs, sondern, so wird es in den Strophen beschrieben, um die Begegnung zweier Personen in einer Bar, die sich gegenseitig Blicke zuwerfen. Im Refrain wird dann jeweils gefragt, siehst du dasselbe wie ich? Ich würde so gern durch deine Augen sehen. So gern mit deinen Augen sehen. Also über den Wunsch, diese Person näher zu kennen. Interessant ist, dass beide genau den gleichen Part in der Strophe haben. Der Song beeindruckt aber trotzdem stimmlich und kann als einfühlsames Duett in den Charts vielleicht eine hohe Position erklimmen. Ja, das war es auch von der Lea-Single Blicke, beziehungsweise es ist ja keine Single, es ist einfach ein Song von dem Album, der als Überraschung erschien und trotzdem wahrscheinlich kommerziellen Erfolg feiern wird. Lea geht auf Tour. Die Tourdaten zeige ich euch hier. Und das war's. Ich verabschiede mich bis zum nächsten Mal bei den German Music News. Ciao.